In diesem Video wollen wir uns mal anschauen, wie man in MQL5 überprüfen kann, ob die richtige Kontonummer für einen Expert Advisor verwendet wird. Das ist sehr nützlich, wenn man seinen Expert Advisor beispielsweise an andere Leute weitergibt, um zu verhindern, dass falsche Konten benutzt werden. Also schauen wir uns mal an, wie man sowas mit MQL5 programmieren kann. In unserem kleinen Expert Advisor starten wir damit, indem wir eine Integer-Variable namens AccountNumber deklarieren. Und danach kommt die Funktion onTick, die jedes Mal aufgerufen wird, wenn eine Preisänderung im MetaTrader stattfindet. Hier nutzen wir die Comment-Funktion, um die Kontonummer auszugeben, beziehungsweise wir geben aus, was die Funktion checkAccountNumber hier zurückliefert. Und das ist entweder true or false, also wahr oder falsch. Die Funktion selbst hat einen Boolschen Wert, kann also wahr oder falsch zurückliefern. Heißt checkAccountNumber. Dieser Zusatzexport hier hinten bedeutet, wir können das in einer Bibliothek verwenden, um das in einem anderen Expert Advisor weiterzuverwenden und dort zu importieren. Zunächst deklarieren wir hier eine boolsche Variable namens isLicenseAccount und setzen diese auf false, also falsch. Danach ermitteln wir die Kontonummer mittels einer Funktion namens AccountInfoInteger und übergeben hier den Parameter AccountLogin. Danach ermitteln wir den Account-Typ und nutzen wieder die Funktion AccountInfoInteger, diesmal mit dem Parameter AccountTradeMode. Das könnte man zusätzlich verwenden, um ein Demo-Konto von einem Echtgeldkonto zu unterscheiden. Aber in der Praxis ist das nicht besonders zuverlässig. Deswegen vergleichen wir in diesem einfachen Beispiel einfach nur, ob die Kontonummer, die wir hier zurückerhalten, übereinstimmend ist mit dem Wert, den wir erwarten. Falls das so ist, setzen wir die Variable für das Konto auf wahr, also true, und lassen uns auf der Konsole ausgeben, dass wir die richtige Kontonummer verwenden. Im anderen Fall, wenn diese Variable den Wert falsch hat, dann geben wir auf der Konsole aus, dass wir ein Lizenzproblem haben. Zum Schluss nutzen wir den Return-Befehl, um den Rückgabewert für unsere Variable an die Hauptfunktion zurückzugeben. Wenn Sie soweit sind, können Sie hier auf Kompilieren klicken oder die F7-Taste drücken. Danach kehren wir zurück in den MetaTrader, indem wir hier oben klicken oder die F4-Taste drücken. Okay, wenn alles funktioniert hat, dann sollten Sie jetzt einen Expert Advisor mit einer solchen Ausgabe hier auf dem Chart sehen. Ich halte das jetzt mal an. Hier haben wir die richtige Kontonummer benutzt. Jetzt wähle ich hier mal ein anderes Konto aus, klicke auf OK, starte einen neuen Test und diesmal kriegen wir die Ausgabe: Die Kontonummer ist falsch, wir haben ein Lizenzproblem, und in diesem kurzen Video haben Sie gelernt, wie Sie eine Kontonummer mit MQL5 überprüfen können, und Sie haben das selbst getan mit diesen paar Zeilen hier im Meta-Editor.